Samstagmorgen, 5.20 Uhr, die Reise beginnt. Die U17 des FC Bayern München spielt um die Bayerische Hallenmeisterschaft. Nicht hier in München, sondern in Grafenreinfeld in der Halle. Schauen wir, was der Tag, der Schnee, die Halle, der Fußball bringt. Untertitelung des ZDF, 2020 Mit wenig! Mit wenig! Ja, bitte! Bitte, Mann! Dafür habe ich ihn. Den habe ich bei der Oberweibel schon beiget. Ja! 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 Das haben wir jetzt gerade nicht so richtig rüberbringen können. Dieses Banner hier, das ist relativ weiß. Ihr seid jetzt acht Mannschaften hier. Das heißt also, wir haben acht von diesen Bannern, die dann irgendwann wieder zusammengenäht werden und auf den einzelnen Events in ganz Deutschland oder vielleicht hier in Bayern vielleicht präsentiert und aufgehängt werden. Ihr solltet euch ein bisschen Kreativität in den nächsten Wochen überlegen, wie ihr diesen Banner, nicht nur mit euren Unterschriften, sondern vielleicht mit eurem eigenen Highlight, was ihr euch für die WM 2011 wünscht, eben fühlen könnt. Da könnt ihr kreativ sein. Ihr könnt malen, zeichnen. Vielleicht haben wir einige Künstler dabei, die ihr eigenes Gesicht zu 2011 hier eben, ja, niedermalen würden. Jetzt bin ichussia Click hier. Wenn ich ein타�ast mit Haft mal gernezenia, mehr auf uns warst und die V. Kirse Barbarin und Pf. Kirsi Brassohrer V. Kirsi Barbarin und Pf. Kirsi Barbarin Applaus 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 Schön! Hallo! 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 Ich bin sehr glücklich, dass wir uns am Anfang der Reichweite haben. Ich bin sehr glücklich, dass wir uns noch nicht mehr so gut gefallen. Schalala! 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 Psychologisch! Schalala! Schalala! Zum neuen, dem alten, auch bayerischen Allmeister, zum FC Bayern München. Herzlichen Glückwunsch, zum Tag 1. Freilich hat es heute, dass Gottmann von der ersten Mannschaft, der Rennert, der Zut schafft, ihm nachgedacht und können bestimmt stolzere sein. Herzlichen Glückwunsch, zum Tag 1.